Learn and play! Gedenken beim Aufwachen aus dem Schlaf Alles Lob gebührt Allah, der uns lebendig machte, nachdem er uns hatte sterben lassen. Und zu ihm ist die Auferstehung. Es wird keine Gottheit außer Allah, dem einzigen, der keinen Partner hat. Sein sind die Herrschaft und das Lob. Und er ist über alle Dinge mächtig. Preis sei Allah, Lob sei Allah. Und es gibt keine Gottheit außer Allah. Und Allah ist größer. Und es gibt keine Macht noch Kraft außer bei Allah. Dem Erhabenen, dem Allgewaltigen, mein Herr, vergib mir.